Namen zusammen. Namen zusammen. Geht es euch gut? Mir nicht. Meine Frau liebt mich nicht mehr. Ich hab das gemerkt beim Fernsehgucken. Wie wir anfangs zusammen waren, haben wir immer geguckt, verbotene Liebe, dann Sturm der Liebe. Und jetzt gucken wir seit 3 Monaten, Tiere suchen ein Zuhause. Ja, du siehst, die Romantik geht flöten. Du merkst ja doch an den SMS, die man sich so schickt. Wenn du anfangs zusammen bist, da kriegst du so SMS wie ILD, ich liebe dich. Oder die Jugendlichen sind ja schwach in Rechtschreibung. Die schreiben dann FDP, vermisst dich voll. Und wenn du länger zusammen bist, da kriegst du so SMS wie BBM, bring Brot mit. AOK, aber ohne Körner. Und dafür muss man für Abwechslung sorgen. Man muss auch mal Wünsche erfüllen. Meine Frau hat sich immer gewünscht, einmal im Leben mit dem Traumschiff zu fahren. Und das haben wir diesen Sommer gemacht. Wir waren mit dem Traumschiff von Königswinter nach Unkel mit Landgang in Honnef. Meine Frau war ein bisschen enttäuscht. Sagt, das hatte ich mir aber anders vorgestellt. Ja, sag ich, nächstes Jahr fahren wir bis Linz. Ja, ich bin kein Freund von so Fernreisen. Ich meine immer, das Schönste ist es mit der Bus. Mit der Bus ist es doch scheißegal, wo du hinfährst. Du musst nur mit der Richtigen fahren. Wenn wir dann nachher hier nach der Sitzung mit 10 Busse führen, da wäre den Kerpen schon scheißegal, ob wir nach Kevela fahren oder nach Hönningen. In Kevela hätten wir die Kerzen an, in Hönningen die Lampen. Und ihr kennt das ja, wenn ihr mit den Männern fahrt, die Stimmung im Bus ist immer abhängig von den Männern, die zu Hause vorgeglüht haben. Die springen dann auf der Autobahn im Bus auf und sagen, sollen sie einen Witz erzählen? Und dann sagt ihr Frauen immer dieselben 2 vergeblichen Sätze. Josef, setz dich. Und Josef, ess mal was. Und ihr kriegt ja immer dieselbe Antwort. Da bist du, was ich esse, kann ich trinken. So war es doch auf den Weihnachtsmärkten. Wir Männer kamen nach 3 Glühwein vom Klo zurück und sagten dann so, jetzt bleiben wir noch ein Stündchen. Dann sagte die Frau, nee, Josef, wir gehen, du hast schon die Adventshose an. Du hast ein Türchen auf. Ich meine, ich komme aus der Aachener Ecke, da gehst du sowieso nicht gern auf die Weihnachtsmärkte. Du wirst überall auf Printen angesprochen. Wir waren hier in Köln auf dem Weihnachtsmarkt, da stand man an einem Printenstand. Da beschwerte sich eine Kundin und sagte, hören Sie auf, bei Ihnen kaufe ich nichts mehr. Ich hatte vorher ja Weihnachten einen Printenmann mit ganz kleinen Nüsse. Da sagt meine Frau, na reden Sie sich auf, den habe ich vor 8 Jahren geheiratet. Ja, so ändern sich die Zeiten und was sich das meiste verändert hat, ist die Körperpflege oder die Hygiene. Früher war es schon Wellness, wenn du samstags als Erster, wobei ihr Frauen seid nicht nur schöner, ihr habt immer schon mehr für die Hygiene getan.
Wenn ihr allein seht, was Frauen anstellen, um sich zu enthaaren, das nennt man ja elipieren. Wenn meine Frau sich elipiert, klebt die sich 2 große Pflaster auf den Oberschenkel, hält sich mit der Hand an der Haustürklinke fest, dann trete ich die zu und wenn sie klingelt, ist sie elipiert. Und dasselbe verlangt er ja auch von uns Männern. Wir sollen uns überall enthaaren. Ich habe jetzt zu einem Kumpel gesagt, hör mal, das ist ein blödes Thema unter Männern, aber rasierst du dich auch unten? Nee, er sagte, unten haben wir kein Badezimmer. So haben die Zeiten sich geändert. Und du siehst das am meisten an den Schülern. Ich bin ja hauptberuflich Lehrer. So laufen ja heute Schüler rum, ne? Keine Angst, da ist eine Sperre drin, ne? Ne, so laufen die, geil, Alter, geil! Check die Kralle, Alter! Ich meine, gut, jede Generation meint immer, die Nachfolgegeneration wäre der Untergang des Abendlandes. Das haben unsere Eltern uns gesagt, die Großeltern unseren Eltern, aber ich meine, im Moment wären wir fies nah dran, ne? Und dann versuchst du als Vater Einfluss zu nehmen. Du sagst, wenn er heute rauszieht, seid er wohl um 10 Uhr wieder hier. Da sagen die Mütter, Josef, die gehen erst um 11. Ja, die gehen ja heute zu einer Zeit raus, da kriegst du sie früher schon Schläge, wenn du nach Hause kamst. Und wenn du dann sagst, was macht er denn, da sagen sie, abhängen, Alter. Chillen. Ich sag, chillen? Wir durften früher nicht chillen. Da sagten die Eltern, lass das sein, da bleiben die Augen so stehen. Und wenn die ganze Nacht geschillt haben, die kannst du natürlich in der Schule für nichts mehr brauchen. Du kannst auch kein Diktat mehr machen. Ich hatte jetzt ein Diktat angefangen, habe ich gesagt, als er wegging, Komma, rief sie. Da rief der Erste rein, langsam, Alter, wie schreibt man Komma? Aber woher sollen sie doch wissen? Du siehst ja heute überall in jeder Frittenbude eine andere Schreibweise von Kotelett. Kotelett, Kotelette. Ich war jetzt eben hier in Köln in der Frittenbude, da stand Kotelett mit 3L und 4T. Sag ich, komme zwar aus Aachen, aber da sehe ich auch, dass das falsch ist. Sag, das gibt es im Duden nur mit einem L und 2T. Da guckt die Verkäuferin mich wütend an und sagt, da gehen Sie doch in der Duden. Heute ist das Stichwort, wenn man gesund bleiben will, Wellness. Du kannst ja nicht dagegen wehren, wenn du sie nicht willst, kriegst du sie als Gutschein geschenkt. Ich hatte einen Gutschein gekriegt für eine Massage und der Massageur, der fragt immer so komisch von hinten rum, wo haben Sie denn Probleme? Ist er auf der Arbeit? Das sind 8 Arschlöcher, können Sie die wegmassieren? Und dann haben die ja so eine Geheimsprache, sagt, haben Sie HWS oder LWS? Ich sag PWS. Sagte, was ist das denn? Ich sag Ping wie Sau. Und er konnte mir aber die Ping nicht nehmen und da war ich bei so einer also bei einer Heilpraktiker. Die sind ja so leicht asiatisch angehaucht. Wir haben uns aber sofort verstanden, weil ich seine Sprache sprach. Er sagt, wofür kommst du? Ich sag, Ming Ping. Sagte, Ding Ping Sin Ming Ping. Ich sag, was kann man da am Ming Ping tun? Sagte, wir machen mal Akupunktur. Ich sag, was ist das denn?
Sagt, du kriegst 10 Nadeln in der Kobbe rein. Sagt, das ist gut, da habe ich so einen Kopfschmerzen, dann vergesse ich die Rückenschmerzen. Aber das stimmte ja nicht, das tat so ja gut. Der hatte mir nur nicht gesagt, dass man damit im Wartezimmer sitzen bleiben muss. Ich hing so durch die Fußgängerzone, kam mir Ehepaar entgegen, die Frau guckt mich an und guckt ihren Mann an und sagt dann, mein Gott, was ein Haufen Antennen. Dann lieber weniger Sender. Doch wir brauchen kein Wellness, kein Akupunktur, denn Fastelovend ist Wellness pur. So ziehen wir alle in den Karneval ein und ich bin stolz dabei zu sein. Als Hausmann ehrlich, fleißig und brav, ich noch viel Freude und Kölle Allah. Dankeschön.